So installierst du ein neues Ritzel auf deiner Enviolo-Narbe. Spanne das Hinterrad mit den flachen Seiten der Achse ein. Alle flachen Ritzel mit mindestens 17 Zähnen werden direkt als erstes befestigt. Danach folgt ein 2 mm Spacer und ein Sprengring zur Sicherung. Das 16-Zähne-Ritzel kommt mit 2x1 mm Spacern. Platziere einen Spacer unter und einen Spacer über dem Ritzel. Danach mit einem Sprengring sichern. Für Gates-Ritzel empfehlen wir das Gates SureFit-Werkzeug. Solltest du ohne dieses Werkzeug arbeiten wollen, empfehlen wir das Ritzel, durch leichte Kippbewegungen auf den Freilaufkörper rutschen zu lassen und mit dem Sprengring zu sichern. Lege das Ritzel gerade auf die Narbe. Platziere das Werkzeug so, dass es in die Lücken zwischen den Stegen des Ritzels passt und schlage das Ritzel auf. Danach mit einem Sprengring sichern. Damit bist du fertig.